Mmh. Habt ihr altes Brot zu Hause und wisst nicht, was ihr damit machen wollt? Ich habe eine Idee. Knusprige Garnelenbaguettes. Zuerst kommt Mehl hinzu, Reismehl, Stärke, Salz und Knoblauchgranulat. Dann kurz vermischen, jetzt kommen die Eier hinzu und Wasser hinzufügen. Das Brot wird in Scheiben geschnitten. Jetzt fügen wir die klein geschnittenen Lauchzwiebeln hinzu und nochmal kräftig umrühren. Jetzt kommen die Garnelen hinzu. Ein großes Blatt Salat einwickeln. Ich habe Fischsoße hier.